Trunks erduldet das härteste Training und gewöhnt sich langsam an das Z-Schwert. Während der Kaioshin Trunks Fähigkeiten auf den Prüfstand stellt, trägt auf der Erde Babidis Plan endlich Früchte. Und damit herzlich willkommen zurück zu Dragon Ball Z Kakarot, zum dritten DLC. Trunks, der Krieger der Hoffnung. Wir sind hier in der, man könnte sagen, After-Story. Also quasi den Storyteil, den man zwar damals bei Dragon Ball Z irgendwie nicht so richtig mitbekommen hat, aber der später in Dragon Ball Super nacherzählt wurde, wenn man dann dem so sagen will. Und ich würde mal behaupten, Freunde, es könnte sein, dass wir in der heutigen Ausgabe bereits die letzte Folge haben. Denn, ganz ehrlich, dass Buu wieder aufersteht und so und der Kampf gegen Babidi und Co. Ja, das ist etwas, was wir, sagen wir jetzt mal, wissen, wie schnell oder eben auch nicht schnell das Ganze gehen kann. Und auch aufwendig wie das Ganze ist, etc. etc. Wo man ja da einiges mit Trunks offen, ey, alter Schwede. Ja, deswegen, ich glaube, wir wissen ja, was noch auf uns zukommen wird. Und deswegen, das kann eigentlich nicht mehr so Ewigkeiten lang dauern. Jetzt halt die Frage, ich habe an der Stelle noch eine Hauptstory irgendwo. Die Wüste wurde jetzt freigeschaltet. Okay, zu Gottes Palast bzw. Meister Quitte kommen wir nicht. Interessant. Nö, wir haben sonst keine Sidequests mehr. Wir können also mit der Hauptstory weitermachen. Ganz kurz catchen, ich weiß nicht. Hat sich auf alle Fälle gelohnt. Dann jetzt vielleicht erstmal gucken müssen, ob Trunks überhaupt schon nahe eines Level-Ups wäre. Weil dann? Nö, da braucht man zu viel. Okay, komm. Stufe 61 müsste eigentlich reichen. Für das, was uns jetzt hier erwartet. Na, wer ist denn da? Jakon? Oh, Pui Pui. Oder Pui Pui, wie der Typ hieß. こいつらはバビディではありません。来たな。グヒヒヒ。ここから先にはこのプイプイ様たちが行かせはしないで。気をつけてください。奴らはバビディの魔術に支配された者たちです。なんですって？海王神様。あいつはまさか。ええ、あれは魔獣ヤコン。あんな厄介なものまで従えていたとは。魔獣ヤコン？そうです。宇宙の魔獣と恐れられているとんでもなく強い怪物です。前も言った通り、バビディは魔術によって強い戦士を集め仲間にしているのです。油断は禁物ですよ。なるほど。わかりました。ですが、ここは俺一人に任せてください。海王神様との修行で身につけた Z ソードの力であいつらを倒してみせます。しかしこんな奴ら相手に手こずっていてはこの先の戦いは生き残れませんよ。それにこれまでの修行の成果をここで試しておきたいんです。海王神様。わかりました。トランクスさんを信じます。おお、貴様一人で来るつもりか。バビディ様えりすぐりの戦士である俺たちになめたこと。ぐほほ、切り刻んでやれ。行くぞ。 Doch, bitte. Also euch zwei machen mit dem kleinen Schwertfinger fertig. バビディのところへ行かせてもらう。なかなかやるじゃないか。俺よりすばしこいだと。魔獣と恐れられていたようだが大したことはないな。こいつらを倒して Zielbogen, gar nicht mal so schlecht. これへ向かわないと時間はかけていられない。どうして倒してみろよ。倒せるものならな。 War doch schon. 俺たちの邪魔はさせない。どんな状況だろうと結果は変わらない。この勝負俺の勝ちだ。 Macht erstaunlich viel Damage, wenn man so sagen darf.
Scharfer Schuss, war. Das ist auch ein scharfer Schuss, nur halt auf Trunks-Variante. Sogar Level Up, krass. Boah, sogar 2! Leck mich am Arsch. Nanda? 何がおかしい？バカめ。今頃バビディ様が魔人ブーを復活させている頃だ。なんだと？どういうことだ？お前らもう終わりだ。一体何が？海王神様、別の場所に邪悪なパワーを感じます。さっきまでわからなかったのに。こいつらわざと邪悪な気を強く出して俺たちを引きつけていたのか。なんということだ。まんまと時間稼ぎに引っかかってしまうとは。ですがまだ魔人ブーが復活した気配はありません。今ならまだ間に合います。行きましょう。邪悪なパワーは向こうからだ。急ぐのだトランクス。Ah ja, gehe ich jetzt alleine oder was? くそ、やられた。まさか時間稼ぎだったとは。 Offenbar ja. Was ich mich gerade noch gefragt habe, Freunde. Wir hatten ja das Thema. Durchgeflogen, krass. Wir hatten ja auch das Thema von wegen, also vorhin haben sie gerade erwähnt, dass eben Babidi irgendwie böse Kreaturen kontrollieren kann und so. Wo ich mich gerade gefragt habe, was wäre denn wohl gewesen, wäre Babidi ein paar Jahre früher aufgetaucht? Ups, Entschuldigung. Wollte ich echt nicht. Verzeihung. Seid im Weg. Er wäre ein paar Jahre früher aufgetaucht und hätte irgendwie Cell und die Cyborgs in die Hände gekriegt. Das wäre vielleicht übel geworden. Ob er Cell hätte kontrollieren können, ja. Gut, theoretisch schon, er kontrolliert ja auch Dabra, aber dafür hat irgendwie auch eine gewisse Intention dafür, deswegen, ja, vermutlich schon, ja. Aber diese verdammten D-Medaillen kommen nicht. Warte mal. Können wir da noch irgendwie was freischalten? Nö, schade. Okay, gut, komm. Scheiß drauf. Bams die Bams! So! Jetzt bin ich ready für euch. Ernsthaft? Ihr geht mir auf die Nerven! Leg doch nicht mit einem Saiyajin an. 異様な気配だ。まさかあいつが。とうとう来たね、海洋神。バビディ。この小さい方が魔導士バビディ。ではもう一人の大きな方は。ダーブラ、暗黒魔界の王がなぜここに。間抜け面が揃いも揃って。ダーブラ。こいつからは完全体のセル以上の強さを感じる。すみませんトランクスさん、奴まで配下にしていたとは誤算でした。ですがまだ魔人ブーは復活していないようです。不幸中の幸いです。そうなんだよ。あと少しだけ復活のためのエネルギーが足りなくてさ。でもこれからすぐに集まるはずさ。そんなことさせません。やれやれ、案の定僕の邪魔をするつもりだね。ねえダーブラ、こいつらどうしちゃおうか。
そうですな。ブー復活の前座として我が魔力で華々しく散ってもらうというのはいかがですかな。いいねそれ。ド派手にパーンってやっちゃってよ。わかりました。ダーブラと戦ったダメージは魔人ブーの復活に使うエネルギーに変えて蓄えさせてもらうよ。すぐにフルパワーで復活できる量が溜まっちゃいそうだね。まずいぞ。下手にダメージを受けては魔人ブーの復活が近づいてしまうようだ。逆に言えば復活のエネルギーが溜まる前にこいつを倒せば魔人ブーの復活は阻止できる。確かにそうだが。やります。魔人ブー復活を止めるにはそれしかない。ダーブラ相手ではさすがのあなたでも厳しい。ここは私もお手伝いします。海王神様であれば私も。君とは不測の事態に備えて控えていてください。は承知いたしました。いいですね、トランクスさん。はい。こいつら勝てると思ってんの？バカなやつらだ。あっという間に消してやる。やっちゃえダーブラ。はっ、すごい威圧感だ。だけどおじけづいたらダメだ。地球は俺が守るんだ。 Cool. Er hat die Jacke abgelegt, ohne sein Schwert ablegen zu müssen. 魔 Krass. 界の王か何か知らないが俺が倒す。威勢の良さだけは褒めてやろう。ダーブラはバビディより危険です。気をつけて。行くんだよダーブラ。Böse Kombination, ja. Er ist gleich erledigt, aber ist nur ein Schwächling. Also ganz ehrlich. 魔界の王の力はこんなものではない。やるな。だがこれからが本番だ。 Ich will hoffen. Wobei, was Trunks davor meint, von wegen, ne, deine Kraft ist so viel mächtiger als die von perfekten Cell, sehe ich ein bisschen anders. Also meiner Ansicht nach waren Dabra und Cell in der Form etwa gleich stark. Wobei natürlich, Trunks hat nicht mitbekommen, wie Cell ja zurückgekehrt ist, weil da war er bereits tot. Also den Kampf zwischen ja dem zweifachen Super Saiyajin Gohan und Cell und dem super perfekten Cell hat er gar nicht mitbekommen. そろそろ本気で行かせてもらおう。 Scheiß Familie. Angreifen kann ich ihn auch nicht. So, Freundchen. Das ging ein bisschen zu einfach.「トランクスさん、剣を離して石になってしまいます。なんと Z ソードが。海王神どもと一緒に死ぬがいい。やったやった。これで魔人ブーが復活だ。復活はさせない。この命に変えても。ダブラ。海王神様、いけない。あなただけは死んではなりません。キビザさん。お前もすぐに殺してやるからな、海王神。トランクスさん、あなたはこの世界の最後の希望。
あなたがこの世界を救える唯一の希望です。君は人々の平和を守る最後の希望なんだ。いい加減にしろよ、お前ら。一体何が起こったの？こいつようやく掴んだ平和をお前らなんかに奪われてたまるか。 Und damit, Freunde, wurde Trunks zum zweifachen Super. So, jetzt schon, ich habe den Skill gar nicht. Krass. Ich bin schon im Super-Status. Gut, ja, natürlich die Art und Weise, wie Trunks jetzt das geschafft hat, das ist natürlich, ja, natürlich, es wurde getriggert durch die gleichen Worte, die auch Gohan damals zu ihm gesagt hat. Aber trotzdem irgendwie, sagen wir es mal so, halt bevor der Kaioshin stirbt, naja. Ich kann sich so fragen, war der richtige Zeitpunkt dafür? Aber es ist halt so, Wobei eben Kibito ist ja auch gestorben, also insofern war halt eine Kombination, die dafür gesorgt hat, dass er dass die Verwandlung zum zweifachen Super Saiyan hinkriegt. Also die ganze nochmal so eine scheiß Energie von Vidi. Kann ihn ja gar nicht anvisieren, leider. このパワーは一体どこから来るのだ。おのれ。なんだ。体が動かな。トランクスさん、今のうちにとどめよう。消えてなくなる。そんな世界の王となるこの僕が。よかった。これでまた世界が平和に。海王神様、そんな海王神様。こうして戦いは終わった。海王神とキビトの尊い命を犠牲に。トランクスの戦いは終わった。Und irgendwo an anderer Stelle in diesem Universum, in dieser Zeitlinie, ist gerade auch Meister Beerus gestorben und Whis ist arbeitslos. Aber was man ja zu dem Zeitpunkt hier von Dragon Ball Z ja noch keiner wusste. Die Verbindung zwischen Kaioshin, Gott der Zerstörung und so. Dass es überhaupt Götter der Zerstörung gibt oder Engel gibt und so. Nee. Noch keiner einen Schimmer. Der Frieden in Trunks wird entweder hergestellt, ja. 地球は平和を取り戻した。
2人の人造人間にもセルにもそして魔人ブーにも恐れることのない平和である。人々の間には笑顔があふれ、街は活気にあふれている。人々は知らない。この平和のために命を懸けて戦った戦士がいることを。しかしこれからもトランクスは世界の平和を守るため、そしてそこに生きる人々のため戦い続けるだろう。海王神様、キビトさん、ありがとう。ごはんさん、俺これからもこの世界の平和を必ず守り続けます。最後に残った希望の戦士として。So, dann am Abschluss von Trunks, die Kriege der Hoffnung. Abschließen. Yeah, herzlichen Glückwunsch zum Abschluss. Die in dieser Story freigeschalteten neuen Superangriff und Transformation sowie das Wissen können jetzt in der Hauptstory über den Superangriff beim gelernt werden. Trunks als Erfinder will es allen zeigen. Oh, schön. Neuen Fähigkeiten sind die Hauptstory abgeschlossen haben wir bereits, ja. Trunks wurde verbessert. Super Saiyajin 2. Da ist ja jetzt mit der Zeitmaschine hier. Wohin? Zurück in die Vergangenheit oder was? Wäre irgendwie ein bisschen creepy. Ja, Freunde, damit haben wir die Hauptstory also abgeschlossen. Ich sag's mal so, natürlich war es alles cool und so, dass man jetzt die Buu-Saga bei Trunks noch integriert hat. Natürlich war es jetzt ein bisschen anders, von wegen, da gibt's Dämon Buu gibt's zwar schon, aber nee, wir haben den ja bereits in der anderen Zeitlinie besiegt, bauen wir hier nicht wieder ein. Nee, aber dass Trunks zumindest nutzen, einfach ein Super Saiyan werden konnte und Dabra ausgelöscht hat, das bauen wir trotzdem noch ein, das war cool. Kann man sagen, wie man will. Also, ich finde es schon irgendwie zum Teil, wo man sagen würde, yo, das Ganze hat was, es hat natürlich auch Spaß gemacht, gar kein Thema. Andererseits, so jetzt halt vor allem der Kampf gegen Dabra war jetzt für meinen Geschmack ein bisschen zu lame, da hätte man ein bisschen mehr erhofft. Andererseits, darum ging es ja gar nicht. Ich meine, die ganze Geschichte mit Trunks und so ging es ja vor allem um die Cyborgs und Cell am Schluss noch ein bisschen, ja. Aber vor allem die Cyborgs, ja, dass man da irgendwie drauf guckt, dass der Kampf und die ganzen Umstände und so natürlich passen, die ganze Atmosphäre, dass alles episch ist. Genau, jetzt mal ganz kurz gucken, Werteboost aktiv ist, ja. Kann man den hier machen. Und ja, wir haben den zweifachen Super Saiyajin jetzt bei Trunks, natürlich auch nicht schlecht, nehmen wir natürlich auch gerne. Und die Frage ist, wie geht es jetzt weiter? Also, ist natürlich jetzt auch die Frage, soll ich jetzt hier wirklich irgendwie das hier updaten, seine Moves und so, dann nehme ich es einfach, mache es nicht hier, sondern mache es halt in der Hauptstory. Weil das kann man jetzt offenbar übernehmen, angeblich. So eine interessante Frage, warte mal. Ich kann mich mit der Kapsel unterhalten, interessant. Eben, das kann ich damit, okay. Ja. Stimmt insofern, ne? Ist ja wie eine eigene Zeitlinie, deswegen gibt es auch eine eigene Zeitmaschine, mit der man halt nur in dieser Zeitlinie hinterher cruisen kann. Für eben die Sidequests. Aber wir haben ja soweit alle Sidequests gemacht. Bis auf der See eine. Fehlt, glaube ich, jetzt nach. Wobei, warte mal, stimmt das überhaupt? Sind sogar 2, interessant. Gut. Wisst ihr was, Freunde? Dann war es jetzt mal das für heute. Machen wir doch noch mal eine weitere Folge. Weil ich könnte mir vorstellen, dass es noch ein bisschen was in der nächsten Folge noch zu tun gibt. Und wir werden ja zurückreisen. Beziehungsweise die Hauptstory zurückkehren. Dort mit Future Trunks gucken. Was noch irgendwie Neues gibt und so. Und dann das Spiel, glaube ich, mal zu 100% beenden. Und dann, oder während der nächsten Folge werden wir noch ein bisschen darüber quatschen, wieso ich glaube,
dass, obwohl es jetzt ein bisschen angeteasert wurde, dass ja auch mit Dragon Ball Super quasi, ja mit der Goku Black Saga, beziehungsweise in Dragon Ball Super heißt es eigentlich die Future Trunks Saga, dass es ja vielleicht auch noch im Spiel kommen könnte, wo ja viele irgendwie drauf hoffen und so, wo ich aber glaube, nee, das wird nichts daraus. Das will es mehr in der nächsten Folge zurück bei Dragon Ball Z Kakarot. Dann aber ziemlich sicher, in der letzten Folge haben wir Part 167. Eine schöne Zahl, passt sogar irgendwie. Weil 1 plus 6 gibt 7. Bis zum nächsten Mal. Bye bye.